Corona Extra, gebraut unter Lizenz von Cerveria Modelo BlaBlaMexicoDF Alkoholgehalt 4,5% Volumen Zuladen Wasser, Gerstenmalz, Mais, Hopfen Corona Extra ist mehr als nur ein Bier Es verkörpert den mexikanischen Lebensstil Weltweit bekannt durch seine hohe Qualität Typisch goldene Farbe mit einzigartigem Geschmack Genieße es eiskalt mit einer Scheibe Limette Und hole die Sonne Mexikos nach Hause Naja, heute keine Sonne Gebraut in Belgien, importiert und vertrieben von... in Deutschland Ok, ich probier Nicht schlecht Aber ein teurer Spaß, ne? Schon ein bisschen teurer als in normalen Biere Keine Ahnung, Corona Extra Ich brauch weder Corona noch ein Extra, ne? Also solange es Bier ist, kein Problem Keine Ahnung Keine Ahnung Keine Ahnung Keine Ahnung